Tesla Model 3 brutal leise. Und ich komme selber ja von einem 5er BMW und wenn irgendwo was rappelt, klappert, dann kriege ich sowieso die Krise. Und das war beim BMW nicht so. Der BMW war super, super leise, alles perfekt im Innenraum. Und hier im Tesla Model 3 ist es auch sehr hochwertig. Da rappelt und klappert nichts. Aber letzte Zeit hat was geklappert und ich wusste nicht, wo das herkam. Wenn meine Frau mitgefahren ist, war es nicht da. Und jetzt war es dann da und ich denke, wo kommt das denn her? Und das hat mich dann so genervt. Wenn ich dann was höre oder so, dann werde ich mal wahnsinnig. Das muss ich dann immer irgendwie wegmachen. Und jetzt habe ich es gefunden und daran wollte ich euch teilhaben lassen. Und ich denke mir, dafür sind die YouTube-Videos auch da, wenn ihr selber einen Tesla fahrt. Und weil ich dachte immer, es kommt von der Tür, es kommt daher. Nee, es kommt daher. So, wir müssen jetzt den Sitz erstmal ganz nach vorne fahren, damit wir hinten Platz kriegen. Und dann zeige ich euch gleich, wie es weitergeht. Und dann komme ich da nämlich besser dran. So, das war es jetzt schon. Das habe ich mir besorgt. Da werde ich mich jetzt drauf knien. Und da so ein Spezialzeug. Aber gleich mal hier in das Tesla Model 3 reingekniet. Und auf meiner Seite ist es nicht. Auf meiner Seite ist es ganz feste. Und zwar läuft da ein Kabel drüber. Hier läuft kein Kabel drüber. Es ist zwar ein Kabel da, aber das läuft da irgendwie nicht drüber, weil das auf zwei verschiedenen Seiten ist. Und ich zeige euch mal, wo das Klappern herkommt und wie man das jetzt abstellt. So, und zwar kommt das hierher. Das ist jetzt genau, damit man mal weiß, wo man ist. Also hier ist der Sitz. Ich gehe also die Rücklehne runter und komme hier unten in den Fußraum des Beifahrers, also des hinteren Beifahrers. Hier ist dieses Kabel. Das liegt auf der anderen Seite, liegt das drüber. Hier liegt das nicht drüber. Und jetzt Achtung Leute, guckt euch das an. Hier, das ist ganz lose. Okay, das mag in anderen Autos auch lose sein, keine Frage. Aber dieses Klappern hier, Achtung, hört mal genau hin. Das habe ich beim Fahren gehört. So, die Idee ist jetzt, hier einfach ein bisschen das zu fixieren und ich gucke mal, ob ich das mit Patafix oder sowas festkriege. Ich melde mich. Auf die andere Seite schaut, dann ist das natürlich irgendwo da drunter. Das sieht kein Mensch, also es ist normalerweise komplett nicht zu sehen. Nur wenn man ganz extrem den Sitz nach vorne fährt, aber das macht ja keiner. Also es ist normalerweise verdeckt. Und hier geht es ja darum, das sind praktisch die hinteren Heizungslüft oder der hintere Heizungslüftungsschacht, wo die warme Luft von vorne hier nach hinten kommt. Das ist wie so eine Trompete, die geht praktisch so nach vorne, wird dann ein bisschen konig und verjüngt sich und da kommt die warme Luft dann hier nach hinten. So, ich habe das jetzt fixiert. Ich hebe das mal ganz kurz ein bisschen an, vielleicht kann man es erkennen. Ich habe also hier hinten Patafix genommen, das ist sowas ähnliches wie Kaugummi. Und das habe ich jetzt hier drunter gemacht und hier drauf und dann feste runtergedrückt und das Ganze fixiert. Und dann ist praktisch jetzt hier dieser Heizungslüftungsschlitz, der sitzt jetzt bombenfest. Da bewegt sich nichts mehr und das passt. Was mir allerdings aufgefallen ist, und ich denke mal, das ist ein Verarbeitungsfehler, wenn ich jetzt hier das hier in diese Richtung hier drunter schieben würde, also wenn das hier alles bündig wäre, dann wäre das zwar schön, aber dann wäre ich auf der anderen Seite raus. Das heißt, der Ausschnitt hier stimmt nicht in meinen Augen zu dem hinteren Lüftungsschlitz hier. Der ist im Prinzip zu klein. Man sieht das hier an der Seite. Also wenn ich es hier passend mache, ist es da ganz raus oder umgekehrt. Also ich muss so einen Kompromiss eingehen und hier die Mitte finden. Dann habe ich hier einen Ticken und hier ein bisschen Spiel. Aber ist halt dann so. Man sieht ja auch kein Mensch. Aber jetzt hier, also hier rappelt jetzt praktisch nichts mehr. Das ist jetzt bombenfest. Das waren gerade meine Finger nur. Das heißt also hier, das kann ich jetzt hin und her wackeln auf rauf und das ist fest. Hier mit dem Patafix sozusagen befestigt. So, ich drehe nochmal rum. So sehe ich jetzt aus. Und habe mich jetzt hier hingekniet. Aber jetzt gleich werde ich wieder aufstehen. Ja, dann wünsche ich noch einen schönen Abend. Hier aus Darmstadt, der Jörg. Bis zum nächsten Video. Macht's gut. Da kam, glaube ich, ein Kommentar von euch rein. Tschüss.